I never told Hallo Papa, ich bin's. Hallo Opa. Ich wollte nur kurz anrufen und dir Bescheid geben. Wir werden's Weihnachten dieses Jahr wieder nicht schaffen. Wir versuchen es nächstes Jahr und dann klappt es ganz bestimmt. Fröhliche Weihnachten, Papa. Bis bald. Fröhlich dir Weihnachten, Opa. Bis bald. But the truth is that home means nothing without you. Wie hätte ich euch denn sonst alle zusammenbringen sollen? Papa. Let's go. Truth is my home. Means nothing without you.